Hallo Röther! Ich hatte das Ziel auf meinem Weg verloren. Ich hab geglaubt, ich bin dazu erkoren, mich immer nur im Kreis zu drehen, dabei schon lang vom Ziel zu stehen. Ich bin zu Hause, hab endlich angelegt. Ich bin zu Hause, hat mich zu weit weg bewegt. Hab mich verloren, mich verlaufen auf meinem Weg. Es tut noch weh, wenn ich den Finger in meine Wunden leg. Am Samstag, 6. Mai, hatte die Röther Band Romantica unter dem Motto Romantik am Lagerfeuer zu einem Benefizkonzert in die Heimatstadt eingeladen. Ich bin zu Hause, mir wird so manches klar. Oh, oh, jetzt, oh, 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 oh. Die Elternhilfe für krebskranke Kinder braucht jede Menge Unterstützung, vor allen Dingen finanziell. Und da wollen wir dafür sorgen, durch diesen Abend, dass von uns ein Teil an Geld dahin geht. Und da ja die Elternhilfe sich reinweg aus Spenden finanziert. Stell dich vor meinem Mädchen, leg dich in jede Figur, werf dich jeden meiner Schritte, ich führe dich, wohin du willst. Wie soll ein Mensch das ertragen, dich alle Tage zu sehen, ohne es einmal zu wagen, dir in die Augen zu sehen, zu sehen, zu sehen, zu sehen, Das Konzert für den guten Zweck entwickelt sich zur Tradition mit zunehmendem Publikum. Das war vor 4 Jahren, da haben wir damit angefangen und wie sich das ergeben hat, ich kann es eigentlich gar nicht mal so nachvollziehen. Also es ist einfach so, wir machen es und haben ein gutes Gefühl dabei und man kann über alles Mögliche reden, man kann aber auch was tun. Wir fahren bis ans Ende der Welt. Uns ist egal, ob's den Leuten gefällt. Wir packen uns jede Menge Freiheit ein. Die Freiheit, frei zu sein. Denn ich weiß ja nicht, wie weit die Freiheit reicht. Denn ich weiß ja nicht, wie weit die Freiheit reicht. Komm, wir fahren, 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 bis es nicht mehr schneit. Wir spielen vorwiegend eigene Titel, wir schreiben das alle und arrangieren das alles selber, deutsche Texte und da greifen wir halt die Geschichten des Alltags auf. Liebe, Leid, alles was es gibt. Ja, und wir haben heute das erste Mal unsere neue CD dabei, auf anderen Wegen. Da sind wir stolz drauf. Das sind 8 Titel, die wir selber geschrieben haben und getextet haben. Und die bringen wir heute auch hier mit auf der Bühne und wir sind gespannt, wie es bei den Leuten ankommt. Am Ende konnten alle auf ein gelungenes Benefizkonzert zurückblicken. Für den Verein Elternhilfe für krebskranke Kinder Leipzig kamen über 2.000 € zusammen. Ich hab mich verrannt, hätte ich doch nur die Zeichen erkannt. Die Steine beiseite, es ist nicht zu spät. Und jetzt an zu fragen, wie es mit mir weitergeht.
mich los, lass mich gehen, es kann so nicht weitergehen. Will wieder frei sein von den Geistern, die mich lieben, wieder frei sein. Es läuft so viel schief, lass mich los, lass mich gehen, es kann so nicht weitergehen.